Sooz Auf Sooz gehts los Sooz Bei mir geht's noch nicht los Okay Das ist natürlich kacke Oh ja, Hintergrundbild ist schon sexy Vor allem der Apo 42 Reaktorkor Mir spiel. Kunst Bist du fett geworden? Ja Oh, ich bin drin, was los? So, jetzt will ich aber bitte mal hier drei Titan Köse mit meiner Quad Rocket Keine? Ganz viele, ja, okay Ich nehm dir die dann auch, bitte Oh, komm, das hat's gleich abgelehnt Okay, jetzt zerfetzt dich, okay? Was, wir haben ja nur drei Gegner, warum nehme ich dann so eine geile Burn Card? Okay, 4, ah, okay, es fühlt sich Mit dem Generation 3 auch wieder krank Jetzt hab ich verstanden, nochmal, egal Ihhh, dieser Emt Hemlock hat ein fettes Wuppenvisier, sehr verkacke Oder hat dies immer das? Ich weiß gar nicht, ich spür die so wenig So, huch, leck, huch Du bist auf einen guten Start Nein Oida Hast du uns denn gekillt worden? Nein, Gott sei Dank nicht, aber fast von der Satchel Charge, oida Nein, ich geb mir das selbe Dark Knight Puh Lass mich durch den Fisch, der bockt mich da Ah, mein Gott Mein Team hat mich fast gekillt Irgendwie hab ich's voll draufhin im Game nicht die ganze Zeit selber zu killen Ich Schon gut Was? Was? Stirb du Fisch Oida, nein, nein, leck hier Aaaaaaah Da läuft der Gegner mit irgend so einer geilen Burn Card rum, glaub ich Muss einer nach oben Oida, Headshot Wo ist denn? Ah, da hinten, oida, wie ich ihn verfolgt Ich hab schon einen Titten, was los? Was macht er denn? Oida, wie ich abgehe hier schon 7-0 Es ist schön hier mit Sightlight abgelenkt Ich hab' den Titan Alles zerbersten Okay Ich werde wieder Jump Kick, man Ich bleib' dann wieder bei den normalen Waffen, die gehen einfach auf Wenn du irgendwas anderes nimmst, das ist einfach kacke Freude, wie einfach jede 4 Raketen auf ihn zufliegen und er keine Chance hat Tschüss, dich voll in die Pence, wenn er das sieht Schön am Camp, ne, ne, dachte ich mir Dann auf die drauf Wie voll ein Gips Ja Oh, äh Hinter dir Ey, darfst du hier drauf Warte, darfst du hier Kill ihn Ey, der, der wollte voll aus, wenn der da drauf sitzt Du blockst mich voll, lass mich doch den Typen killen Das passiert Oh mein Gott, durch Das war ich nicht Okay, stimmt So, jetzt pass auf, den Titan, den will ich jetzt aber Das ist mein Kill, okay Wollte denn hin, bleib doch hier, du Fisch Komm, komm Ja, Doom Titan Endlich Nach 15 Spielen hab ich einen Kill mit dem Titan Jawohl Ich bin so ein Boss, das gibt's nicht Ja, eigentlich schon Jawohl, ich do die mit meinem Rocket Launcher Gib ihm, ich helfe dir von oben Oh, wie ich die Zurückwerfer auf ihn Ah, nein Oh, ja, danke, dass ich Jackalaten durfte Ah, hallo, hier Kicks Du auch hier Ja, ich hab die Ansehung mit meinem Rocket Launcher Für euch wie ich ihn auch Doom Du war gerade irgendwann Pilot Da Bitte nicht Und dann wieder von der Seite Ich hab keinen Bock mehr Fluffy Ich hab sogar zerberstet Ich hab schon wieder den komischen Sound Bug, willst du mal drauf gehen? Sound Bug? Ja, immer wenn ich schieße, dann ist es voll gedämpft so Soll dampfen, also du Ja Oh, wie ich ihn execute, oh scheiße Oh, nicht schon wieder ein Ogre, ich hasse die Ogre Wir müssen echt mal die zweite Kampagne spülen Dann guck ich auch diesen Drecks Ogre spülen Ich find das auch nicht so sexy Ja, der heult so viel aus Verreckt, man Lass mal Titan einsteigen Während ich nur rausziehe, werde ich gedoomt und sterbe im Titan Was? Ja, was soll das? Flupp, flupp, wo bist du? Ja, wie ich dich einfach zerberste, man Mh, da kommt der, der Pally Kick Zu schlecht, man Oh, ja, auf Scheiße Boss, man Victory Komm, komm, mein Titan Mein Titan Ja! Noch ein gedoomt Was? Ah, was, äh, Hilfe Oh mein Gott Skipp, du Fisch Oh mein Gott, wie ich gerade penetriert werd Was, wir haben schon gewonnen Ja, ja, schon seit 2 Minuten Was? Oh, was? Trip is written Na, oder? Oh Gott Oh Gott Die IMC are trying to escape by Dropship I've marked their evac point for you Take them out, before they get away Da war noch irgendwo einer Da sind irgendwie 3 Titans unter dir, gell? Oh ja Hallo Pfff Die Schiffe ist da Was was? Da sind einer, ey, was auf Das ist der einzige, der noch lebt, glaub ich Oh mein Gott, Nuklear Nein, nein, nein Oh ja Oh ja, hast mich hier den Typen Bitte Meisternder Jawohl Weil ich sie umhaut Oh, noch nen Titan Doomen hier Drei sind in Kummer, man Ja, mein Titan war leider auch schon Manus Aber hier 18-0, äh, ist hier 4 Titan Kills 101 Punkte Schon besser als du Wie heißt, du musst nen Filio Fisch fressen jetzt? Was Mal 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 Mal